أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ich suche Zuflucht bei Allah, vor Satan, dem Verfluchten. بسم الله الرحمن الرحيم. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des immer Barmherzigen. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Fürwahr, ungläubig sind, die da sagen, Allah ist kein anderer, denn der Messias, Sohn der Maria. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. Während der Messias doch selbst gesagt hat, O ihr, Kinder Israels, betet Allah an, meinen Herrn und euren Herrn. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Wer Allah Götter zur Seite stellt, dem hat Allah den Himmel verwehrt, und das Feuer wird seine Wohnstatt sein. وما للظالمين من أنصار. Und die Frevler sollen keine Helfer finden.